In meinem Moment. Ohne den geht's nicht. Wir können ja noch ein Stück dazwischen. Oder wir anfangen. Ich gehe an der Stelle. Hast du ein Weinchen? Ich muss in Sekt springen. Wo gibt's die überall? Ich nehme alles mal. Was ist getischt? Danke, lieber. Also, Ja sam ostala do Vidžića, a tu ramek je još za transport. Uli, kommst du? Ja, du brauchst einen Lehrstuhl. Ja. Ach, was denn? Das sieht doch gut aus. Ist alles gut. Hier sind doch keine Stiere. Jetzt bist du ein Torero. Da fehlen noch welche, ne? Ja vas utrom ne vitam na tute zakončace zaradovane. Drage prijatelji iz Koruške, ja vas tež vitam utrom k nam. Češćini umilci, češćini projektni partneroja, v obraze krajine, Bilder einer Landschaft, Podobe krajine, v obraze krajine, so ist der Name des Projektes, zu dessen Abschluss ich euch alle sehr herzlich begrüße. Herr Warschall als Vertreter der Stadt ist leider noch nicht da. Sobald er da ist, freue ich mich natürlich, dass die Stadt Cottbus mit ihm auch vertreten ist, aber seine Stellvertreterin ist da, habe ich gesehen. Sehr geehrte Künstler, sehr geehrte Freunde aus Slowenien und Österreich und natürlich sehr geehrte Zuschauer im Livestream im Internet. Ich begrüße Sie herzlich zur Finissage einer langen Reise, so kann ich es sagen.
Der Steckbrief dieser langen Reise könnte lauten: 4 Ausstellungen, 4 Stationen, 4 hochkarätige Schirmherrschaften, 3 Länder, 26 Künstler, die beteiligt waren, 13 Institutionen, ein 4-sprachiger Katalog, Konzerte, Lesungen, eine ganze Menge Begegnungen, Unterhaltung und begeistertes Publikum. Jako so wynalazłem 2016 ta idea zrodzi za tutym projekt jako nasljednik tedejších dniów serbskiej literatury w Korutanskiej. To by relativ spiesznie jasne, takie niż dobi so wospytować. Tu raz pak nic jenoż w Korutanskiej a z Łužicu, ale też ze Słowiensku. A doby na kulżypat so wszyscy żangere tworjace wumystwo literatura a wudżba Nikakiewicz. Als im Herbst 2016, Karl, ich bin froh, dich zu begrüßen, aufgrund der Initiative und des Anschlusses von Karl Vogt die Idee aufkam, wir können ja im Anschluss an die sorbischen Literaturtage, die 2014 in Kärnten stattgefunden haben, wieder mal so ein Projekt in Angriff nehmen. Fiel das in der Stiftung für das sorbische Volk auf fruchtbaren Boden. Wir haben zu dem Zeitpunkt damals schon gesagt, also wir nehmen diesmal die Slowenien noch mit dazu und wir sagen gleich, wir nehmen die Sparten bildende Kunst, Literatur und Musik entsprechend in das Programm auf. Da bestand relativ schnell Einigkeit in einem Punkt, den ich zuerst aber sorbisch nenne, noch nicht. Das ist aus dramaturgischen Gründen. Za naš Serbo bi kusk Češo prajč me postajeme v umjecu, ki so na tuti vustajence obdžela, a tu je nastala ta ideja, zo so odmije znajmeča na polu tvorjace umjestva je nevubidžovanje. Te vubidžovanje steje pod fokusom, my chceme pomožnosti o sebe dorost spichovač, a tak sme v obchodže odkryli nové talenty, ki sú dženca tež přítomné, a budú potom v nímsky reči Jeho Postrovič. Auf sorbischer Seite war es nicht ganz so klar, dass die teilnehmenden Künstler für den Bereich der bildenden Kunst per Kuratorium bestimmt werden, ausgesucht werden, wie das in Slowenien und Kärnten der Fall war, sondern in Abstimmung mit den beiden Museen in Bautzen und Cottbus war für uns wichtig, wir wollen einen Wettbewerb gestalten. Wir wollen ganz aktiv nochmal Nachwuchs gewinnen, Leute initiieren, die Kunst gestalten. Und wir haben auch zu dem Zeitpunkt ein Thema vorgegeben, nämlich genau diese Bilder einer Landschaft. Landschaft im vielfältigsten Sinne, also nicht nur im Sinne von tatsächlicher natürlicher Landschaft, sondern natürlich auch von Menschen geschaffener Landschaft und den ganzen Einflüssen, welche die Änderung der Landschaft auf den Menschen und auf die Kultur hat. Und ich glaube, das Experiment ist gelungen und deshalb bin ich ganz froh, dass ich auch Frau Gerard und Herr Lastolecki hier begrüßen kann, weil das ist genau der Sinn gewesen, neue Talente mal zu entdecken durch diesen Wettbewerb. Und wie ich aus Gesprächen erfahren habe, hat das tatsächlich den einen oder anderen Anstoß gegeben, dass man tatsächlich mal was macht auf dem Gebiet. Also in dem Sinne herzlich willkommen den beiden jüngsten Teilnehmern der Ausstellung. Ich habe die 9 Seiten ein bisschen zusammengekürzt und suche jetzt gerade die nächste Stelle, aber was ich auf jeden Fall noch erwähnen wollte, die Rolle von Karl Vogt, vor allen Dingen auch diesbezüglich, dass wir natürlich Partner brauchten in Slowenien und in Kärnten, nicht nur für die Ausstellung, sondern zum Beispiel auch für die internationale Besetzung der Jury. Und da bin ich auch sehr dankbar, dass wir Dr. Christine Metzinger-Grundig gewinnen konnten und Dr. Andrea Riebernick. Ich grüße euch beide übers Internet. Ich hoffe, dass ihr beide zuschaut. Hallo. Also vielen Dank an dieser Stelle. Das ist fantastisch mit dem Livestream. Da kann man tatsächlich mit Publikum arbeiten, welches gar nicht vor Ort ist. In der Hoffnung, dass die anderen uns natürlich sehen. Ja, wir haben eine ganze Menge an Stationen durchlaufen. Dies Jahr ist die letzte. Das fing im Mai 2019 in Bautzen mit der großen Ausstellung an, machte dann Station in Ljubljana mit einer Lesung. Es folgte dann Slowenien-Graditz mit der zweiten Station der Ausstellung und einem Konzert. Dann ging es nach Klagenfurt, damals im Januar 2020. Da wusste noch niemand, dass eine Pandemie auf uns zurollt. Das war irgendwas fernes Chinesisches. Ja, wir haben dort die Ausstellung eröffnet, hatten dort auch nochmal Lesung und Konzert. Ja, bis wir dann schließlich, Bleiburg will ich nicht vergessen, dort gab es ja auch nochmal eine Lesung und ein Konzert, bis wir schließlich hier in Cottbus planmäßig
als Station die Ausstellung oder die Reihe schließen können, allerdings um fast ein Jahr Verzögerung. Also die Pandemie hat uns doch dann ja in Klagenfurt auf jeden Fall einen Strich durch die Rechnung gemacht. Die Ausstellung war schneller zu als geplant und hier konnten wir schneller oder nicht so schnell anfangen, wie es uns lieb war. Deshalb bin ich sehr froh, dass das nach dieser Eröffnung, die eher im kleinen Rahmen und virtuell stattfand, jetzt tatsächlich eine Abschlussfeier mit den Künstlern, die auch angereist sind, stattfinden kann. Und eine Lesung, die gestern stattgefunden hat und das Konzert, was wir dann gleich sehen. Ich möchte noch ein paar Worte zum Konzert an dieser Stelle sagen. Koncert Czuga alles fließt, se teče, като ще doživíme, je předozače inicjatywy Muzyka Nowa Zorabiga. Tuta inicjatywa dała z lata 2011, ona zapowiedzi koncerty, które są na naczasną serbską hudżbu usmierene. Das heute stattfindende Konzert Czuga alles fließt, se teče, ist ein Vorhaben in der Reihe Muzyka Nowa Zorabiga. Diese Reihe gibt es seit 2011. Sie widmet sich der zeitgenössischen sorbischen Musik und da die Reihe zeitlich zusammenfiel mit der Ausstellung, wurde diese Reihe diesmal in die Ausstellungsreihe integriert, musste also nicht ausfallen. Deswegen bin ich sehr froh, dass dort im Hintergrund auch schon die Künstler warten und wir gleich ein tolles Konzert erleben. Bevor ich dies jedoch freigebe, will ich ein paar Worte des Dankes aussprechen. Chcę sa poďakovať na kúžepad bola patronou tuto zariadovania. My sme mieli ministerku za vedomosť sledžené kultúru z kraja Braniborskej, dr. Martinu Münch, když je tu odpowiednie patronátstvo převzala. My sme mieli Sakskú ministerskú za vedomosť a umělstvo dr. Eva Maria Stange. My sme mieli kultúrneho ministra Republiky Slovenskej, magistra Zogana Pozniča a krajného hetmana Petra Kajzera. Ďakovať sú vlastne tiež všim peniaze dávariam. Nie jedno záložba, keď ja tie nitky ruce miela a peniaze nałoživa, ale sme tu ešte partnerov mieli v jednotlivých krajach, ale tiež v Nemskej, keď sú túto projekt podpírali, vlastne pak všim umilcam, keď sú na poradeniu tutého riadu obžilili. Ja, bevor das Konzert beginnt, einige Worte des Dankes. Zunächst, ich hatte schon kurz erwähnt, die hochkarätige Schirmherrschaft, die es gab. Wir hatten tatsächlich 4 Schirmherren auf relativ hoher Ebene in Brandenburg. Im Land Brandenburg ist das die Ministerin für Wissenschaft, Forschung und Kultur, Dr. Martina Münch. In Sachsen und auch zur Ausstellungseröffnung im Mai 2019 anwesend gewesen war das die Ministerin des sächsischen Staatsministeriums für Wissenschaft und Kunst, Dr. Eva Maria Stange. In Slowenien war das entsprechend der Kulturminister der Republik Slowenien, Magister Zoran Poznič. Und in Klagenfurt war zugegen auch zur Ausstellungseröffnung damals der Landeshauptmann von Kärnten, Dr. Peter Kaiser. Also vielen Dank an dieser Stelle an diese hochkarätige Schirmherrschaft, die ja doch beweist, wie wichtig auch in diesem Austausch internationalen Kontext das Projekt gesehen wurde. Ich danke allen Geldgebern und das sage ich nicht als Stiftung. Natürlich haben wir auch unseren Teil dazu beigetragen. An der Stelle vielen Dank an die Projektkoordinatorin Anke Nims, die von vornherein viel Überzeugungsarbeit geleistet hat und eigentlich die ganze Zeit die Fäden in der Hand hatte und dafür gesorgt hat, dass sagen wir mal, die vielen Beteiligten nicht auseinanderfallen, sondern wir tatsächlich ein gemeinsames Projekt realisieren können, weil da gab es schon einige Hürden, die man nehmen musste. Ja, Hutrom, Jack. Ein herzlicher Dank gilt natürlich allen Institutionen, die da beteiligt waren. Ich hatte es erst genannt, insgesamt 13 Institutionen, die an den einzelnen Veranstaltungen, also nicht nur die 4 Museen, sondern auch die einzelnen Veranstaltungsorte von Lesungen und Konzerten, die dort eine Rolle gespielt haben. 26 Künstler waren insgesamt dabei, auch den Künstlern herzlichen Dank, weil das sind ja die Inhalte, worum es hier eigentlich geht. Und ganz besonderen Dank dir, lieber Karl,
für die Initiative, die Anregung, das Engagierte, nicht nur dabei sein, über Jahre hinweg hast du eigentlich viel Impulse gesetzt, hast immer wieder Kontaktpersonen gefunden, hast Kontakte geknüpft und ohne dieses Netzwerk wäre das auch gar nicht möglich. Also vielen Dank auch dir an der Stelle. Ich mache mal so, dass das Publikum das übergeben. Wie schön, wunderbar. Es ist ein Wunsch von ihm gewesen. Ja, Maja Nagel, sie war 2014 in Klagenfurt eine von den Künstlerinnen, die wir präsentieren konnten. Was mir aber eine größere Freude ist, dass jetzt im Rahmen dieses Konzertes ein Stück von Juro Metschka oder mehrere Stücke aufgebracht wird. Das ist nämlich ein Kreis, der sich schließt. Mein Vater war mit Frieder Metschka befreundet und hat uns immer wieder in der Partei besucht. Ich war mit denen damals, konnte die Kinderbücher bewundern, die reichhaltig illustriert waren. Und es wollte schon, also mein Wunsch wäre schon 2014 Ich glaube, Mikrofon wichtig. Ihr hört oder? Ja. 2014 sollte schon Juro Metschka Gast dieses Projektes sein. Es wurde nicht, es fehlt am Weg und umso größer die Freude heute. Hvala lepa. Ja, damit teile ich nun mit Ihnen allen die Freude an dem Konzert, was nun gleich folgt. Vielen Dank für das bisher gemeinsam Erlebte und nun viel Spaß gemeinsam am Konzert. Vele vesela, Trobne Jack. Hvala. Bože voda beži, sorrow delek morju. Przez domiznu serbsku, starodawno lubu. Przez domiznu serbsku, starodawno lubu. Do naszego kraja Serbów
svy Jezusa. Vojnu smrťa kvaklu, za nie svy Jezusa. Času sa váči, nádej ve mne vobudža. Sloboda ti kýva, stará moja Vúžica. Smiem was utrobne witać na nasz dźęcznicy koncertu w Koczebusu. Prynny spiew zaklinča Bieži voda bieži, kotru všaky jara znate, tež v Delnej Łužice pod Bieže veda bieže. Miachmy kaž prajne posledne dvaj koncerty w Słowenskiej a w Korutanskiej. A tam je samsna melodija znata, samo jako jedna hymna po słowenskiej menšine w Korutanskiej pod titulom Zabučale gore. Wobspiewa so tam echo w horach, kotruž zaklinči, jako nešto zajšve, kajž doživenja a dopomninki, kotre so wobspiewaja w spiewe ze sled młodostcze. Wobaj spiewaja serbska wersja a słowenska wersja rycza o zajszwości, ale też pokazaja na przychod, na ręci przychod. Jako przychodne zaklęcie netko klawierny kruch číslo 1 od Jura Mieczka. Potem kompozycja Jana Cyża na basen Wielbut Relbuch od Kita Lorenza. A potem zasłyszycie dwaj kruchaj Ulricha Pogody sprynia kompozycję aforyzmy ze serbskimi przysłowami, ze zbierki ludowych śpiewów Leopolda Haupta a Jana Arnošta Smolaria. A potem kompozycję na delnoserbski basen Spomnieše od Kita Lorenza. Ich darf auch die deutschsprachigen Gäste begrüßen. Unser Konzert begann mit einem bekannten sorbischen Volkslied Bieži voda bieži. Auf Niedersorbisch Bieži veda bieže. Und auf Deutsch übersetzt heißt es sowas wie Fließe, Wasser fließe. Und die Geschichte sagt, dass der Fluss aus den Bergen sich zu einem großen Fluss entwickelt und dann ins Meer hineinfließt. Und symbolisch steht das auch für den Zeitenfluss, also
das, was sich in der Geschichte ereignet. Von den Kriegen wird hier erzählt, die Sorben erlebt haben. Und es ist interessant, diese zwei Texte zu vergleichen. Es gibt ja auch im Slowenischen das gleiche Lied oder die gleiche Melodie, ist da sehr bekannt. Vor allem bei der slowenischen Minderheit in Kärnten ist es sowas wie eine Hymne, haben wir uns sagen lassen, letztes Jahr, als wir die 2 Konzerte da gespielt haben. Und dort ist es unter dem Titel Sabuchale Gore bekannt, wo das Echo in den Bergen besungen wird. Ein Echo ist ja so etwas wie ein Nachklang oder ist ein Nachklang, könnte eine Erinnerung sein, und tatsächlich im Lied werden die vergangenen Jugendjahre besungen. Interessant, diese 2 Texte zu vergleichen, die sorbische Version und die slowenische Version. Beide sprechen von Vergangenheit, aber haben auch den Ruf nach Freiheit und Lebendigkeit in sich. Also die sorbische Version spricht direkt den Wunsch aus nach einer besseren Zukunft, und in der slowenischen Version haben wir das indirekter in der Erinnerung an die Jugendjahre, den Ruf nach Freiheit und Lebendigkeit. Sie hören nun im Folgenden das Klavierstück Nummer 1 von Juro Mitschk und danach eine Komposition von Jan Züsch auf ein amüsantes Gedicht von Kito Lorenz über ein Kamel, welches obersorbisch Wielbłąd genannt wird und das ein Relpuch, ein Lümmel oder Trampeltier ist. Kito Lorenz spielt in seinem Gedicht mit dem obersorbischen Wort Błąd, das auf Deutsch so viel wie verrückt heißt. Und die ganze Geschichte ist so gesponnen, dass ein Kamel aus der Sahara flüchtet und in die sorbische Heimat kommt und dort allerhand Gärten und Wiesen verwüstet. Kleiner Versprecher. Und dafür wird es natürlich bestraft mit Schlägen, und es wird sogar vor Gericht gestellt. Und in der Konsequenz bleibt von diesem verrückten Kamel nur ein braver Traber übrig. Im weiteren Programm folgen 2 Stücke von Ulrich Pogoda. Zuerst die Komposition Aphorismen mit sorbischen Sprichwörtern aus der Volksliedsammlung von Leopold Haupt und Jan Arnos Zmolla. Und ich möchte sie kurz vortragen und auch übersetzen. Stojš kudemu daš, či vožicce narosče. Was du dem Armen gibst, das wächst dir in der Furche hinzu. Vunvji, soje mučma zezade kribeta. Er lügt, dass es ihm hinter dem Rücken finster ist. Vuše stupaš, dale vidiš. Je höher du steigst, je weiter du siehst. Gerz Zagraja, 1000 Bull Sagio. Der Musikant spielte auf und 1000 Schmerzen heilen. Die zweite Komposition von Ulrich Pogoda trägt den Titel Spomnieše, auf Deutsch Erinnerung, und ist eine Vertonung des gleichnamigen niedersorbischen Gedichtes von Kito Lorenz. Das Gedicht handelt von einer vergangenen Liebe und der Erinnerung an sie, von einer milden, leisen Nacht mit warmem, rauschenden Regen, Lippen, die nach Tränen schmecken, von Abschied und von Sehnsucht.
Wielbłąd, Relbuch. Wielbłąd by Relbuch. Jeho domizna Zahel pod Zaharu. Gut suchy, a przestrzeń tak pusta. So woda tam pusta, a czekny wotut. Relbuch bakwosta, bywsza kamel. Haj, ze serbodusta, samoprzimieno wielbłąd. By hoši hat szwintuch, za wokolny lud. Wun relbasze szudżom, a kelbasze nażel. Po trawniku ludziom. Wun steptawszy wuki, hać rożachu buki. A przyjdzie przed sód. Po sudzie so zrudzi, szonskiulesze Zahel. So wielbłąd, so skludzi, a niebie wiac relbuch. By prostsze kelpak, kiż zaczuł by prut. Štož kujždemu daš,
Či Vožicce narosće. Vun vži, zo jemu čma, zeza de kribeta. Vuše stupaš, dale vidiš.
zagrają. 1000 ból zażyją.
W sledovacím programie vám netko představíme kompozíciu Jana Cyža na delnoserbsku báseň My ga máme hyšči všogo dosť. Autorka básne je Mirel Nagora a Gerard Nagora je ju do delnoserbštiny přeložil. V obsa básne je náš vobkat ze přírodu. On je jara aktuálna téma, kotraž nas súčasne jara zabira. Dále zaklinča klavírny kruh číslo 2 od Detlefa Korbele ze baletnej opery Fantazia na Lubinie. Kruh Senca od Jura Mička. Kompozícia v obrazy krajiny Sebastiana Elikowski-Winklera a 3 miniatury ze cyklusa 14 obrazów za Šmičkowy kwartet opus 82C ze serbskiej gole od Bernata Krauca. Tu od Jana Cyža aranżowany za saksofonowy kwartet. Im nun folgenden Programmteil hören Sie zuerst die Komposition von Jan Cyž auf das niedersorbische Gedicht Möga mamy hyšči všogo dosť. Zu Deutsch, wir haben doch noch von allem genug. Das von Mirel Nagora stammende Gedicht thematisiert unseren Umgang mit der Natur, die wir so wenig sehen und zu schätzen wissen. Der Text spricht vom herausgerissenen Strauch, vom abgerissenen Zweig, vom ausgestorbenen Vögelein, vom erstickten Fischlein, vom missachteten Ameisenhaufen. Und man könnte heutzutage den Text weiterspinnen und über die Waldbrände letztes Jahr sprechen oder über die Stürme in der Tschechei oder die Überschwemmungen. Ich finde, ein sehr aktueller Text gerade. Danach erklingen das Klavierstück Nummer 2 von Detlef Korbela aus der Ballettoper Das Jahr der Könige, Fantasia na Lubinie, das Stück Senca von Juro Mičk, die Komposition w obrazy krajiny, zu Deutsch Bilder einer Landschaft von Sebastian Elikowski-Winkler und 3 Miniaturen des Zykluses 14 Bilder für Streichquartett Opus 82C aus Sorbischer Heide von Bernhard Krautz-Schneider. Hier in einer Transkription für Saxophonquartett von Jan Cyž. My ga mamy hyšči všogo dosť. No.
Jadnočke, rozvergane mrojovišťo. Co to już waży? Hyszci ga mamy szudzi, szogo dość a nadość. Jak dwójko.
Každý den kusk země myš, žož se może sedliš. Wjasele a pfodežniš, velichoše bydliš.
Zaključa spočatnje dve kompoziciji Jana Cyža, Živny ptašack, kotrež je učbne wobdźěwanie teksta delnoserbskeho ludowego spěwa ze Hauptowie a Smolerowie zbierki ludowych spěwów. Titul potom sledovacov Kuchaš Klenca za saxofono kvartet by v delnoserbščine rekało Gwašk. A zakończymy nasz program z kompozycją Renata Austa. Nur wobdziewanie serbskiego spiewa Do Švěcik duje przez pola. Oryginalny tytuł basnie Mile Witkojc reka Ga Švěcik duje przez pola. Przyjemy wam nitko hižo rjane večer. Im letzten Teil des Konzertes erklingen zuerst zwei Kompositionen von Jan Cyž. Živny ptašack, der sonderbare Vogel, ist eine Komposition auf den in der Volksliedsammlung von Leopold Haupt und Jan Arnošt Smola enthaltenen Text eines niedersorbischen Volksliedes. Darin geht es um einen Burschen, der in der Früh in den Wald aufbricht und sich Zweige sammelt und Zweige bricht, um einen Weingarten zu bauen. Da kommt ihn ein Vogel besuchen und er warnt diesen Vogel, ja nicht von dem Weine zu essen. Und der Vogel antwortet ihm nur, ich komme nicht, um deinen Wein zu essen, sondern um dein wunderschönes Mädchen zu beschauen. Der Titel des dann folgenden Stückes Šklenca heißt auf Deutsch Glas und wie ich finde, ist das Stück unverkennbar. Die Komposition kommt dem Titel sehr nahe und Sie werden es erkennen. Und wir beenden unser Programm mit der Aufführung einer Komposition von Renat Aust.
speziell für dieses Programm Wobrazy Kraine, ist eine Neubearbeitung des sorbischen Liedes Ga Świecik dujo przez pola entstanden, zu Deutsch Wenn der Wind durch die Felder weht. Eine Vertonung des gleichnamigen Gedichtes von Mina Wittgoitz. Mit seinem volksliedhaften Charakter und dem nun jazzstilistischen Arrangement wird es Sie vielleicht an das eingangs erklungene Bieži voda bieži erinnern. Wir wünschen Ihnen jetzt schon einen wundervollen Abend und einen schönen Projektausklang. Und vielleicht ergibt sich ja das eine oder andere Gespräch oder die Idee für Folgeprojekte. Wir würden es uns sehr wünschen. Einen schönen Abend Ihnen.
the boats and niske linjene. Pod krukom svamjanem, svamjanem, doj, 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 vicika, doj, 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 vicika, doj, doj. Doj, vicika, doj, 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 vicika, doj, doj, doj. Nicht so schlecht, Alter.